Ist sogar real life mal passiert. Hinterlass den Input Im Subreddit. Da unten und ich check den Input in der nächsten Folge von Still. Hoi hoi und willkommen zu einer neuen Folge Still! Und wer nicht weiß, was Still heißt, easy peasy. Zeig das mal Lino. Ich gebe euch am Ende vom Video eine Aufgabe, ihr macht Memes aus und postet sie in Still Subreddit. Und jetzt drei ins erste Meme. Vom The Real Josel, ein Neuankömmling im Still Subreddit. Und darum für dich, Josel, ein herzliches Hoi Hoi. Und am Josel sein Meme heißt Verkehrte Welt. Das zeigt Stefan M. Linus, haben das Gefühl, eure Lino macht so ein schäbiges Format. Und haben das Gefühl, der Stefan Büsser hätte die Qualitäten, zum das Stell Reddit, Stell Subreddit, Stell Reaktions-Meme Format. Läuft da alles wieder. Das passiert, wenn man eben so traurige, nötige, gemeine Memes macht. Ich muss einfach aufpassen, dass ich nicht mehr zu fest auf den Tisch haue. Mal testen. Das nächste. Vom Joel the G. Joel, auch wieder ein Neuankömmling. Drum auch für dich ein ganz herzliches Hoi Hoi. Und am Joel sein Meme laut folgendermaßen: 1,74 Gang. Was haben am Büssi sein Hund und der Lino gemeinsam? 1,74. Moment! Moment! Hast du das Gefühl, du kannst 1,74 Gang so in den Dreck ziehen? Niemals! Für das Meme, Joel, weil es einfach da um den 1,74 Gang Stolz geht, gibt's für mich eindeutig einen Downvote. Next Meme. Vom Gimplistar, besser wird's nicht mehr. Shit! Linus Backhand-Liste. Bald macht's Rat! Wenn wir einfach mal mit diesen blöden, kindschen, dummen Top 10 Erich Memes aufhören. Das Top 10 Erich ist vorbei. Können das endlich mal einfach ein bisschen. Vorbei, Top 10 Erich! Vorbei! Und jetzt Top 10 Erich ist, Gimpel, gibt's für dich auch ein Download. Next Meme vom Honest Tom, not this again. Wenn eine neue Staffel Bachelor rauskommt. Now this looks like a job for me. Ich glaube, da muss ich ein bisschen ein Kompliment machen. Er hat den Bachelor aufgehört zum Drehen. Er hat es aufgehört. Hol ein bisschen, hau einen raus, ja, komm, einer kommt rüber. Ja, Punkt! Auch wieder vom Honest Tom 100% verdient. Und der Oscar für die unlustigste Person in der Schweiz geht. So schlecht. Es ist so schlecht. Also wenn das Tales aber nicht frei steht, dann finde ich die schlechtesten Memes von der Schweiz. Aber wenigstens nicht geklaut wie der Zecki. Darum geht's. Weil das Meme schon so schlecht ist, dass es unüberbietbar ist. Und darum kommst du von mir eindeutig nicht. Das nächste Meme vom Honest Tom wieder mal. Die heißen Katzen haben immer etwas, was der absolute Abturner ist. Hast du das neue Seppin-Video vom Büssi gesehen? Blockt. Das ist sogar real life mal passiert. Ist sogar real life mal passiert, aber das möchte ich nicht erzählen. Darum geht's für das Film, weil das wirklich mal eine real life Story ist. Für die, weiss ich. Honest Tom. Upvote. Das nächste. Meme. Vom ein Bummeli. Möchte gern 1,74 Gang. 1,74 Gang. Muss mir einfach zusammen. Lauft mir der Bummeli einmal über den Weg. Einmal! Ins Gesicht! Das ist der Nachteil, wenn einem das WC-Papier rausgeht, du kannst es nicht mal mehr aufputzen. Und weil es der M. Bommeli ist und er eigentlich nicht einmal ein Kommentar wert ist, gibt es von mir für den M. Bommeli. Die letzte. Oh, vom geschätzten Moderator von dem Sales Abendritt. Geben wir mal einen Shoutout an den kleinen Timbo. Timbo 352, go vote. Lino 2020. Incest is win. Da muss ich jetzt aber legit sagen, dass der gut ist. Da muss ich jetzt aber legit sagen, dass der gut ist. Oh Gott, okay, Timbo, der gibt er. Ich lache nicht mal wegen mir, obwohl es auch gut ist, aber ich lache wegen dem grusigen, traurigen Bild. Jesus fucking Christ. Das Bild gehört auf jedes Tinder-Profil, muss ich jetzt aber auch mal Real Talk. Und Timbo, wenn es mir wirklich einfach sehr gut ist, gibt es von mir. Aber gerade mal. Barafutz. Und das wär's schon wieder gewesen mit einer einzigartigen Folge. Besser als die letzte Folge. Es wird immer besser, jede Folge. Stay. Habe ich den Satz richtig beendet? Ich glaube schon. Und ich möchte nicht lange labern. Ich bedanke mich für all eure Memes, für all die Leute, die wirklich fleissig in Stale Sabetit rein posten. Weil nur so überlebt das Format. Kommen wir zu der nächsten Aufgabe. Und die nächste Aufgabe für nächste Woche ist folgende. Wer hat mehr Drip? Der über alles eskalierende Aditotoro oder Dripilino? Zeigt es mir im Stell Subreddit. Drum nochmal danke an alle, die Memes posten, an alle, die mitmachen, an alle Schweizer Memes da draussen. Und ich würde sagen, ciao, ciao!